Die Stellung halten. Oh Gott. Ich glaab, ich bin do deppig ussi. Do will die Frau Mutter eigentlich mitmischen. Kann ich irgendwie eine Frau benemmen? Meine Munition aufgefüllt. Ja, die deppen nur drum, schee. Freunde, es gibt Blutiges statt Saures. Geh weg do. Schlung oi. Geh doch mal um, wenn das. Und? So, ich bring ihn durch. Praktisch. War genau der Plan. Aber hier ist sie. Jetzt so, uff do, du kriegst die Krise. Freunde, wir ballern. Etwas wie der Rambo in seinen besten Tagen. Machiavelli, Katharina, gelangt jetzt mit der Vorstellung. Katharina! Katharina Sforza! Und wer ist das? Ich weiß, dass du da drin bist. Ich habe etwas, das du vielleicht haben möchtest. Vermisst du irgendwelche Kinder? Und Ezio Auditore! Welch schöne Überraschung! Dann seid ihr wohl die Brüder Orsi. Ludovico! Und Checco, zu euren Diensten! Basta! Wo sind meine Kinder? Lasst sie gehen! Natürlich, Signora. Wir werden sie gerne eintauschen. Für eine Kleinigkeit. Eine spezielle Karte? Und ein spezieller Apfel, Bruder. Sì, ein spezieller Apfel, natürlich. Oder soll ich den Kindern die Kehlen durchschneiden? Bastardi! Denkt ihr, ihr könnt mir drohen? Ich gebe euch nichts! Ihr wollt meine Kinder? Nehmt sie! Ich hab alles, um mehr zu machen! Wenn du deine Meinung änderst, sie sind im Dorf außerhalb der Stadt. Du hast eine Stunde. Also Katharina, wenn du ein paar Kinder brauchst, ich bin dein Mann. Katharina, nein. Ich kann euch nicht bitten, eure Kinder zu opfern. Niemand opfert hier irgendwas. Geht und holt sie für mich, Ezio. Sì. Ihr habt mein Wort. Der Apfel muss in der Zitadelle bleiben. Beschützt ihn. Und es kommt der Pate. Die Gebrüder Orsi. Checco und Ludovico Orsi. Gelangweilt von ihrem Lotterleben auf dem Land, entschieden die Orsi-Brüder, etwas Würze in die Sache zu bringen. Sie gründeten einen Geldverleih, der sehr erfolgreich war, vor allem weil sie alle diejenigen töteten, die nicht zurückzahlten. Dann heuerte Caterina Sforza sie an, um ihren Mann Girolamo Riario, einen Templer, umzubringen, was sie auch prompt erledigten. Sie ritten zu seinem Palast, walzten ins Esszimmer, stachen ihm ins Herz, plünderten das Anwesen und ließen seine nackte Leiche im Stadtzentrum zurück. Den Abstergo-Daten nach wollte Rodrigo Borgia sie nach seiner Flucht aus Venedig dafür bezahlen, den Eden-Splitter zurückzubringen. Und natürlich Caterinas Kopf. Es war die Idee der Orsi-Brüder, ihre Kinder zu entführen. Ich frage dich, was ist das für eine Welt, in der die Reichen so böse sein dürfen? Adlige Berufsdiebe. Aha. Aber nimmer lang. Denn der Spaß hat ein Ende. Gebrüder Kasperl wird folgen. In 10 Minuten? Scheiße. Ein Söldner? Er hat doch was zu verbergen. Auf 10 Minuten um. Hammer gleich. Bei der Kiste liegen lassen, hilft nix. Sie sich weigerten, Seiner Heiligkeit dem Die Zeit drängte. den ihm zustehenden Zehnten ihrer Einnahmen zu zahlen. Wer schimpft da schon wieder? Oh, die sind da draußen. Moment. Er ritt wie ein Weltmeister. Lauft! Nicht umsehen! Ihr Kinderlein, kommet! Oh Gott! Der größere Gebiet. Geh mir durch, seh mir. Aha. Mehr Männer habt ihr nicht, um mich festzuhalten? Narren! Das wird nicht reichen. Meine Mutter ist wild. Wir Sforza-Frauen sind keine zarten Blumen. Wir mögen hübsch aussehen, aber das trügt. Frag doch Papa! Also Kumpel, jetzt gibt's Saures. Hoffentlich glaubt ihr nicht, ich hätte Angst vor euch. Das wäre ein Fehler. Meine Mama lässt nicht zu, dass ihr mir etwas antut. Und wenn ihr auch nur ein Haar meines Bruders krümmt, wird sie euch jagen und zu Frühstück fressen. Capito? Kann grad ein bissel lässig werden. Das ist kein Anfänger. Haltet zusammen! Das werdet ihr nie überleben. In einer Stunde bin ich zu Hause. Also verschwendet ihr eigentlich nur eure und meine Zeit. Das ist langweilig. Habt ihr nichts zu tun, während ich auf euren Tod warte? Schneidet ihm den Mensch, du Balg, halt die Schnauze. Capito? Da ist mal die Mutter. Bringt sie zum Heulen! Gut gemacht, gut gemacht. Wunderbar. Mehr Männer habt ihr nicht, um mich festzuhalten? Nein, das wird nicht reichen. Meine Mutter ist wild. Wir Sforza-Frauen. Grazie, grazie, Messere. Aber mein Bruder, sie halten Ottaviano am Leuchtturm gefangen. Ja, warte mal. En bleeden Brudder find i a noch. Ludovico. Der dät di retten sulln. Ludovico, dein Rettenort. Wo, der do drum, oder was? Was zum Teufel macht ihr hier oben? Nix. Lajut, ich sehe ihn nicht mehr. Der Tunte. Lajut, da, da, ergreift ihn! Willst du deinen Sohn wieder gehe sehen, Katharina? Gib uns, was wir wollen, oder ich stoße ihn über die Kante. Mama! Lajut! Hilf mir! Ich will hier nicht mehr sein! Klappe halten, Junge! Jetzt noch eine Schwäche vortäuschen. Wir müssen laufen. Ich kenne ihn. Ich bin Nun los, Katharina. Zeig dich. Den Apfel und die Karte oder dein Kind ist ein Krüppel. Ich kenne ihn. Ich bin mir sicher. Unten pfeift, gell? Ich muss mal. Bitte, Herr. Ich muss ganz dringend. Lasst mich bitte gehen. Verdammt, Junge! Halt einfach die Klappe! Also, ihr halt die Schnauzen. Was da? Du benimmst dich wie ein Kleinkind. Hast du keine Eier? Ich hab Hunger. Kann ich etwas zu essen haben? Bitte, Messere, ich hab Hunger. Also von den Gebrüder Kasperl is einer gefallen. Katharina war dumm, dich zu schicken. Oder bist du der Narr, weil du für etwas Kleingeld stirbst? War es das wert? Mehr als du denkst. Der Maestro bekommt, was er will. Dank mir. Dann stirb halt voller Stolz. Das bedeutet nichts. Requiescat in pace. Hey, Brüderlein. Grazie, Messere. Net mal synchronisieren? Mache mer. Wenn du schon rum bist. So, jetzt hammer, wart einmal. Eine Sondererinnerung. Nach Venedig. Feldtreff. Wir sind zur Mission. Und so Ritter davon. Meine Truh is voll. Dann nehmen die doch. Die is jetzt klar. Al diavolo, ich habe damit nichts zu tun. Misericordia. So, was hammer da? Ein Türmchen. Kurz frei. Aber ich grad noch hingehe. Sieht eher riskant aus. Das geht noch. Oder geht er nicht? Wenn er springen kann. Ah, beeindruckend, wenn auch gewagt. So, Ezio, aafi do. Und zwar flugs. Klettern, wart emal. Schaut ein bissel schöner aus. Die liegt mir mehr. Oh, so neidisch oder wie? Ein eifersüchtiges Pferd. So, die Deppen. Autobahn. Wobei, da komm ich eh nicht rein. Oh, Gesù! Es ist wohl Zeit zu gehen. Überlingt am Fuß, dieser Rotwurm. Hey, hey. Kommt und seht, was meine Galerie zu bieten hat. Sicher habe ich ein paar Überraschungen für euch Kunstkenner oder Sünder, die Vergebung brauchen. Ich habe Devotionen. Heit springt er rum wie ein Depp, gell? Ein planloser Springer. So, der nächste Turm. Ich glaub, das war Nummer 28, oder? Oder 73. Und, was sagt er? 23. Das heißt, 50 hätt ich noch. Aber die such ich da nicht. Da ist ein Kistel, scheiß drauf. Ich glaub, die Moneten brauch ich gar nimmer. Dass es sich um arbeitslose Lakaien aus der Gascogne handelt. Seid wachsam! Bringt Wein und freies Geleit zur Was tut ihr denn hier draußen? Es tut mir leid, Ezio. So leid. Was ist passiert? Es war ein Trick, um unsere Verteidigung zu schwächen. Als ihr gegangen seid, griffen sie erneut an. Checco Orsi. Er hat den Apfel. Was? Der hat den Edenapfel verloren? Natürlich. Wo ist er? Wir haben ihn gejagt. Oder? Aber der Bastard ist in die Berge entkommen. Ich gehe. Check-o-Matt. Monte Poggiolo, ihre Seelen beschmutzt. Scheiße, diese Amateure. Typisch. Auf keinen Fall verlassen, gell? Aber nicht so aus. Welche unglaubliche Preise ich euch biete, verehrte Kunden. Preis, Maul halten. Da bin ich doch in der Zitadelle. Wo du dich erinnert? Eigentlich wollt ich in die Berge. Zu den sieben Zwergen. Da müsste man, warte mal. Geh mit dir aus, geh. Er wird noch jemanden verletzen, wenn er so weitermacht. Aha, da ist er. Ey, Cecco! Bruder, du schleich dich mal. Da! Bleibt dran! Ja, nix da. Wo rennst du denn hin? Der ist fix. Ich verliere ihn. Ich muss schneller machen. Ja, wie er rennt. Tempo, packt ihn! Donato, ich habe ihn aus dem... Warte mal, bin ich fort. Hier kommst du niemals durch. Ich sehe ihn! Da! Das Betreten der Dächer ist verboten. Und weiter geht's. Versuch. Den wilden Ritt. Gar nichts gesehen. Wie das Pferdl auf die Schnatten haut. Andiamo! An mir kommst du nicht vorbei. Fass ihn! Eccolo! Tempo! Der Große da. Du kommst hier nicht durch. Ich sehe ihn, dort! Ich habe ihn aus den Augen verloren. Laggiù, da ist er! Auf ihn! Schau mal, wenn ich mich zuhauen tät. Komm, hier oben. Mit Mühe und Not hab ich den Jungen erwischt. Hast du deine Beute wieder. War es das wert? So viel Blut vergießen? Eine Beute von solchem Wert wird dir sicher nicht lange gehören. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Welch üble Dinge werden aus Gier geboren. Requiescat in pace. Wartet. Nicht. Wer seid ihr? Halt. Öffnet das nicht. Ezio, Gott sei Dank seid ihr wieder bei uns. Geht es euch gut? Was ist denn passiert? Ich weiß nicht. Eine meiner Wachen hat euch in den Bergen gefunden. Gleich neben Checco Orsis Leiche. In den Bergen? In den Bergen war ich gar nicht. Ich bin draußen auf der Straße gelegen. Ich erinnere mich. Wartet. Da war ein dritter Mann. Er nahm den Apfel. Wer? Er trug eine schwarze Kutte, wie ein Mönch. Und ich glaube, ihm fehlte ein Finger. Sì. Caterina, ich muss weiter. Sofort. Natürlich. Dann werdet ihr das hier auch brauchen. Die Karte, von der Machiavelli sprach. Die eures Mannes. Ex-Mann, mein Lieber. Er schwor, dass er den Standort aller Kodexseiten gefunden hatte. Ihr werdet den Apfel finden, aber die Gruft ohne die Karte? Niemals. Hört zu. Da ist ein Kloster im Sumpfland ganz in der Nähe, wo ich schon Mönche in schwarzen Kutten sah. Beginnt dort. Nun geht und findet den verdammten Mönch. Ich glaube, ich werde euch vermissen, Caterina. Oh ja, das werdet ihr.